Alkohol ist ein regelrechter Mikronährstoffreiber und entzieht dem Körper große Mengen an Vitaminen, Mineralstoffen und Spurenelementen. Nehmen den altbekannten Tipps wie einem kräftigen Katerfrühstück, einem ausgedehnten Spaziergang an der frischen Luft oder auch ausreichend Wasser machen auch verschiedenste Mikronährstoffe Sinn, um das Wohlergehen nach einer doch 6. Nacht zu unterstützen. Pflanzenstoffe wie Artischocke oder auch Löwenzahn helfen dabei, die Leber zu unterstützen. Durch den Alkoholkonsum verliert der Körper gleichzeitig auch große Mengen an Wasser und Elektrolyte. Hier kommt Magnesium ins Spiel. Magnesium kann dabei helfen, das Elektrolytgleichgewicht des Körpers wieder auszugleichen. Vitamin C und Magnesium helfen zudem dabei, Müdigkeit und Ermüdungserscheinungen zu verringern. Und der Saurabasenhaushalt kann durch Zink unterstützt werden. Die genannten Mikronährstoffe sollten alle vor dem Schlafengehen zudurch genommen werden. So kann über Nacht der Speicher wieder aufgefüllt werden und dem Kater am nächsten Tag wird keine Chance geben.